Adjektive und Gegenteile. Hart, hart, weich. weich. Das Brot ist hart, aber der Kuchen ist weich. Offen, Offen, geschlossen. geschlossen. Das Fenster ist offen, aber die Tür ist geschlossen. Arm, Arm, reich. reich. Der Mann ist reich, aber seine Kindheit war arm. Dumm, Dumm, klug. klug. Sie ist klug, aber manchmal tut sie dumme Dinge. Scharf, Scharf, mild. mild. Das Essen ist scharf, aber die Suppe ist mild. Hoch, Hoch, niedrig. niedrig. Der Berg ist hoch, aber das Haus ist niedrig. Breit, Breit, schmal. schmal. Die Straße ist breit, aber der Weg ist schmal. Nah, Nah, fern. fern. Die Schule ist nah, aber die Universität ist fern. Ruhig, Ruhig, laut. laut. Die Bibliothek ist ruhig, aber der Markt ist laut. Gesund, Gesund, krank. krank. Ich fühle mich heute gesund, aber gestern war ich krank. Heiß, Heiß, kalt. kalt. Der Kaffee ist heiß, aber das Eis ist kalt. Richtig, Richtig, falsch. falsch. Deine Antwort ist richtig, aber meine war falsch. Dick, Dick, dünn. dünn. Mein Bruder ist dick, aber ich bin dünn. Gut, Gut, schlecht. schlecht. Das Essen ist gut, aber der Service ist schlecht. Alt, Alt, jung. jung. Mein Großvater ist alt, aber ich bin noch jung. Ruhig, Ruhig, nervös. nervös. Sie ist vor der Prüfung sehr nervös. Aber jetzt ist sie ruhig. Dankeschön. Auf Wiedersehen.